Du wolltest schon immer in Firefox deine Sprache ändern, dann bist du hier genau richtig. Schütte deinen Kaffee ein und genieße das Video. Zuallererst öffnest du deinen Browser Firefox und gehst oben rechts auf die drei Punkte auf das Anwendungsmenü. Wenn du im Anwendungsmenü bist, gehst du unten auf Einstellungen. Hier wird Firefox jetzt ein neues Fenster öffnen, die Einstellungen. Wenn du in den Einstellungen bist, dann gehst du oben auf die Suchleiste und gibst da Sprache ein. Jetzt klickst du einmal auf das Markdown-Menü, wo Deutsch steht oder dementsprechend welche Sprache gerade eingestellt ist. Da klickst du dann auf nach weiteren Sprachen suchen. Jetzt wird sich ein neues Fenster öffnen und hier kannst du deine Sprache auswählen. Ganz unten wählen sie eine weitere Sprache zum Hinzufügen aus. Da klickst du einmal drauf und kannst du deine Sprache auswählen, die du gern haben möchtest. Wir nehmen jetzt einmal Englisch. Wenn du deine Sprache ausgewählt hast, klickst du einmal auf Hinzufügen. Und danach klickst du auf OK. Jetzt musst du eigentlich nur noch auf Anwenden und Neustarten klicken. Und dein Browser ist dann auf die dementsprechende Sprache eingestellt. Bei uns zum Beispiel ist es jetzt Englisch. Hast du Probleme, deinen Browser auf Deutsch einzustellen, dann klick jetzt oben auf das i. Oder wenn du nicht weißt, wie du deinen Firefox aktualisieren kannst oder möchtest ihn gerne als Standardbrowser haben, dann ist dir das i immer gerne behilflich. Da sind wir auch schon am Ende. Vielen Dank, dass du eingeschaltet hast. Ein fettes Dankeschön dafür.